Und mal wieder eine Runde. Alles spitze. Los. Da ist er schon. Dreißig, 34. Unmöglich. Ui, 40 weg. Ja, 40 hatten wir schon mal. 92, Kleeblatt ist voll. Münze hoch. Oh. ...140. Ganz schön ungleichmäßig. Oh. Komm mal, nehmen wir noch ein bisschen mit raus da. Da will er nicht mehr so ernst. Los, jetzt mal so ein Taler. Schwarz, eher Blempe schwarz. Oh, 200. Komm, die nehmen wir mit. Sehr schön. Da haben wir da alles richtig gemacht. So, nun können wir wieder buchen. Sehr schön. Und wir haben mal die Qual der Wahl bei Honeybee. Gewinn mal 3 und Freispiele gibt's 15. Na, nun mal nicht so zaghaft hier. Ja, Stritte. Ach, auf den letzten. Naja, zarte 60 Euro. Das ist wie es ist.
Und hier mal 15 Freispiele. Mal schauen, ob die uns noch was bringen. Nicht wirklich. Hat er wohl die Nase voll hier. Eins haben wir noch. Zarte 18 Euro. Und wir drehen mal hier noch ein paar Runden. 4 Euro natürlich, los geht's. Daneben. Bis 400 gehen wir runter, mehr gibt's nicht. $36, los, es muss auf uns. Jawohl. Von dem brauchen wir mehr. Bleibt der bei schwarz? Nee, jetzt wechselt er. Guck an. Es klingelt. Daneben bleibt bei 122. So, da stehen wieder 700 auf der Uhr. Das soll uns reichen.
mal eine Runde Faust. 1 Euro Einsatz. Ein paar mehr können ruhig sein. Schwache Leistung. Auch nicht viel besser. Schade, schade. Und hier kommt mal eine Runde Freispielerei. Sticky Diamonds. Mal schauen, was das wird hier. Aha, aha. $56,50. Naja, okay. Nehmen wir mit. So, dann gibt es heute hier mal eine Runde Freispiele. 15 Stück sollten es sein. Sind es auch. 1 Euro Einsatz. Los. Eine Runde dazu. Oh, 2. Noch ein Ründchen. Oh, wir nehmen mal 3 so eine Flatterkippe da. Junge, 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 Junge. Da war es schon 60.
Los, aber was vernünftig hier zum Schluss. Komm schon. Mal nix. Und die Nummer 60. 167. Ja, für 60. Aber wir wollen mal nicht meckern. Und wir gehen mal eine Runde angeln. Los geht's. Noch so ein kleiner da. Zieh mal einen dicken rein. Also sehr dick ist der auch noch nicht. Bleibt dabei. Und hier kommen wir 12 Freispiele rein. So. Schon mal ein Anfang. Na los, komm! Schade. Und eins haben wir noch. Bleibt dabei, glatte 100. Und mal hier eine Runde. Magic Mirror Deluxe 2. So, echt jetzt? Na, da hoffen wir mal auf ein anderes Symbol. Hey, guck an.
20 Stück. Oh, da ist es schon. Auch nett. Sehr schön. Wow, gleich 3. Saubere Sache. Genau, buch mal schon ein bisschen rüber. 40 Action Games, Hammer. Du sollst aber rausnehmen. Der ist schon aufgehört hier. Zweimal Else. Davon mal 4. Oder 5. 4 Zehner. Und die 400 nehmen wir auch noch. Dann sind wir bei 625. Damit können wir doch leben. Sehr schön.